Ich entschied mich, Drachenzähmen leicht gemacht neu zu verfilmen, weil es eine großartige Chance war, bei einem Live-Action-Film Regie zu führen und wieder in eine Welt einzutauchen, die ich ehrlich gesagt vermisse. Los geht's. Erster Drehbuchentwurf fertig. Ich vermisse die Figuren. Ich habe diese Welt vermisst. Und ich liebe Filme, in denen sich hinter dem Bildspektakel eine wirklich ergreifende Botschaft verbirgt. Abenteuer. Wunder. All das bietet dieser Film. Alles gut. Ich tu dir nichts. Es geht um einen normalen Jungen, der sich mit einem mächtigen Tier anfreundet. Und diese Wunscherfüllung spricht viele Menschen an. Im Kern der Geschichte geht es darum, seine Stimme zu finden und den Mut zu haben, seiner eigenen Bestimmung zu folgen. In einer Welt, die will, dass man so wird wie alle anderen. Vater, ich kann keine Drachen töten. Dem eigenen Rhythmus zu folgen, war für mich so eine wichtige Lektion in meinem Leben, dass ich sie gern weitergeben möchte. Ich habe nur eine Frage. Würdest du gerne Hicks im Film spielen? Das gibt's nicht. Nein, ernsthaft? Danke, das ist der beste Moment meines Lebens. Willst du Astrid in Drachenzähmen leicht gemacht spielen? Oh, wow. Na klar. Was Nico und Mason betrifft, sind sie so in ihren Rollen aufgegangen, dass ich plötzlich das Gefühl hatte, dass beide ihre Figuren Hicks und Astrid auf eine Weise verkörpern, wie es sonst niemand könnte. Gerard Butler ist der Stoische. Er hat seine Rolle mitentwickelt. Wie aus dem Animationsfilm entsprungen, steht er nun vor dir. Hau drauf, der Stoische. Es macht so Spaß, ihm zuzusehen. Ich hoffe, dass alle, die Drachenzähmen leicht gemacht gesehen und geliebt haben, begeistert sein werden von dem, was wir gemacht haben. Denn es kommt aus tiefstem Herzen und mit größtem Respekt. Das Ganze ist ein einziges großes Abenteuer und ich wache jeden Tag dankbar auf, dass ich genau das tun darf. Welcome to Berk. Wenn du diese Axt bei dir hast, dann hast du uns alle bei dir. Vater, ich kann keine Drachen töten. Aber das wirst du. Ich bin ein Wikinger. Ich bin ein Wikinger! Alles gut. Ich tu dir nichts.